Die Damen und Herren, sind op den Tag genau 18 Monate hier, den 13. März 2020. Da so sich mit den Mengen oder anderen, die noch haut am Saal ist oder den als gerade von daheim aus nur guckt zu summen, an der Schule ich müsse mitteilen, dass man mal bis auf weiteres 2 Wochen war gesagt, Schulen, Betreuungsstrukturen und alles andere Services geben zu machen. Es war eine harte Decision, die wir damals müssen hören. Es war eine Decision, wie sie zu Lützeburg noch nie geholt wurde. Und das, was da noch kommt, ist, ja, ihr wisst, wo eine Periode bräuchte, wie sie noch nie geht. Und die Bilder, die wir gerade gesehen haben, die haben den Bauch nicht einmal kribbeln gelassen. Bei ihr, bei mir, bei jeder Rängen, den so nah drauf war, sie wird als Enseignant, sie wird als Ältere, sie wird als Kind, als Jungen oder sie wird den Responsabilität am ganzen Bildungsbereich hat. An die Bilder so man nach einkehr, dass ich mit etwas will aufhängen, den Abend, nämlich Merci zu sagen. Merci, ihr alle Gute, merci für Ihren Engagement an der doter Zeit. Merci für die Gewissenhaftigkeit, mit der da über 18 Monate etwas gehen hat. Merci für die Ausdauer, die Anpassungsfähigkeit. Und merci aber auch für das Vertrauen, das ihr gebraucht hat, für daran zu leben, dass das, was ihr gemacht hat, den Ersatz, den ihr gebraucht hat, dafür, dass das genau das Richtige ist und dass es der Wert ist. Ihr wisst, ob wir das auch kämen. Was Kinder an die Jungen gebraucht haben an einer Zeit, wo alles ernst war, ja, wo quasi nichts mehr war wie für drin, wo quasi nichts mehr möglich war. Aber wir haben, und die haben doch permanent aufgewiesen, und wir machen es heute noch. Es war ein permanenten Dilemma, den wir gespürt haben, aufweihen zwischen auf der einen Seite dem, was notwendig war, für dass der Virus nicht so schnell weitergehen, und auf der anderen Seite dem, was notwendig war, dass Kinder, die Jungen, dass sie aber all ihre Chancen behalten, dass sie einen Kader könnten assuriert behalten, den eine gute Entwicklung darauf man es möglich machen. Und ich denke, und das sehen wir heute, nur den 18 Monaten, dass das gelungen ist, weil trotz Homeschooling war es so, dass wir mit dem Schulprogramm gekommen sind. Trotz Social Distancing haben wir es doch über weite Strecke fertig gebracht, dass Kinder konnten Kinder sein, dass Junker konnten Junker sein. Und ob schon die Pandemie schon 18 Monate dauert, haben sie ihre Kindheit, ihre Jugend nicht total verpasst. Das auch dank unserem großen Engagement. Vielleicht war es couragiert, zu dezidieren Schulen, Betreuungsstrukturen, Jugendhäuser, nun alles das abzuhalten während der doter Periode. Und da tun wir bald über die 18 Monate, wo da irgendwie möglich war, ja, aber zusammen fertig gebracht. Ich denke, dass viel mehr couragiert werden noch einmal all der trotz Pandemie dahin schaffen zu gehen. Als Enseignant, als Educatrice, als Psychologe, als Direktor oder als Portier. Ohne den Engagement, dann den Responsabilitätssinn, von jeder Ränge wären als Kinder an die Jungen nicht so gut durch die Pandemie kommen. Die Pandemie ist aber noch nicht rüber. Kinder können bis auf weiteres nicht geimpft gehen. Und der Virus wird sich ganz besonders eben bei denen nicht Geimpften weiter riskieren zu verbreiten. Davon muss man ausgehen, dass trotz all dieser Mesuren, die noch en place sind, das entspricht ganz einfach einer medizinischer und einer mathematischer Logik. Aber wir haben
weiterhin ein ganz engmaschischen System für die Verbreitung vom Covid zu suivieren und zu bremsen. Das hält uns auch an den kommenden Monaten einen guten Teil von unserer Zeit und von unserer Energie. Und es hält den Jungen und den Kannern noch immer einen guten Teil von ihrem Freiraum. Also, wie an den letzten 18 Monaten machen wir das nicht primär für Kanner an die Jung für der Krankheit zu schützen. Wir machen es so wie vom ersten Tag an, auch heute nach für die Erwachsenen, für allem die Eler vulnerabel zu schützen. Vulnerabel, das ist heute, und das muss ich nicht leider so sagen, für allem den als Erwachsenen noch nicht geimpft ist. Ich respektiere dabei jederem seine Meinung, seine Ausstellung, seine Sorge, seine Bedenken, seine Befürchtungen, seine Skepsis, auch wenn es sie nicht immer nachvollziehen kann, dann teilen. Wenn ein Erwachsener sich nicht impfen lässt, dann ist das auch sehr schwer und dann muss man die Konsequenzen davon erleben und wir wissen, was die Konsequenzen auch können durchstellen. Wir sollten uns aber just bewusst sein, dass an den letzten 18 Monaten Kanner an die Jung op enorm viel Verzicht haben. Ja, ob hier Kantheit an op per Juren zum Deel hun misse verzichten, nicht für sich zu protegieren, aber für ihre Eltern, die Großeltern, die erwursenen Generationen. Sie können lo mengglisch von uns Erwursenen dieselbecht Solidarität erwerben. Ja, auch darunter soll jeder denken, wann der Schwach hält, sich impfen zu lassen oder nicht. Dann gäbe mir schon mal Frustration erfüllen, wenn man weiterhin die strikt Mesuren, die eng Regeln, das Anenge vom Kanzi vom Jungsinn weiter müsste nach oprechterhalten, weil nicht genug Erwachsene sich geimpft haben. Die Momente, wo ich Kanner Junker begegne, sind für mich immer ganz besondere Momente. Ich tausche mich regelmäßig, auch während der Pandemie, mit Kanner über Teams aus. Und die Gespräche haben oft etwas von einer ganz großen Ehrlichkeit und Offenheit. Schon Kanner eigentlich noch nie so strahlen gesehen wie dem Moment, wo Kanner konnten rausgehen, sich begegnen, an Pause konnten gehen, an Clip konnte gehen, vielleicht Kolonie mit der Klasse machen. An Normalität hat eigentlich für sie eine ganz neue Bedeutung gekriegt. Ich war für den Sommer da, wo man irgendwie möglich war, ob den Diplomüberreichungen. Und ich muss auch sagen, dass Diplomüberreichungen das Jahr etwas ganz besonders Emotionales hatten. Und die Momente haben mich schon markiert, weil ich schon älteren Ahnen gesehen voller Bewunderung für ihre Kanner, für ihren Schüler, die noch einmal mehr stark waren wie sonst, weil sie haben ihren Aufschluss gepackt an das ganz besonders herausfordernden Konditionen. Die kollektiven Effort für sich immer näher und die neuen sanitären Bestimmungen anzupassen, Sorgen am Wohlbefinden der Mitschüler, bemühen, möglichst fair Zukunftschancen trotz den vielen Einschränkungen, alles das hat mich markiert. Und dafür ist es heute wichtig, dem enormen Akt von Solidarität von den Jungen zugunsten von den Erwachsenen noch einmal mit tiefem Respekt zu begegnen. Ja, die Kanner, die Jungen, da draußen, die ja vielleicht von da nur gucken an den einen oder den anderen, und ich auch am Saal gesehen, die wird stark an der Krise, die könnt hoffrisch ob ihr sind, Familien können hoffrisch ob ihr sind, und ich will euch sagen, auch ich sind hoffrisch ob ihr. Man näher, wie man den Freiraum von den Kannern und den Jungen einschränken darf, kein Dauerzustand gehen. Kanner und Junker waren lang genug eingeschränkt, ja heinst du gesperrt. Sie haben Manches verpasst, sie haben auch viel Not zu holen,
Und dafür brauchen sie auch an den nächsten Monaten, ich fährten an den nächsten Jahren, eisenvollen Engagement. Vieles, was kann verwirrt bleiben an den letzten 18 Monaten, ist dabei essentiell für ihre Entwicklung. Welt entdecken, das war nicht möglich. Erfahrungen machen, war kaum noch möglich. Sich als Sozialwesen zu entwickeln, ist ja kaum gegangen, außer mal vielleicht hinter einem viereckischen Ekran. Kreativität ausleben, sehr viel will ausleben, aber es will verstehen, was nicht so möglich wird für Generationen und Generationen für drun, das ganz normal war. Wie will ein eigenständig gehen, wenn den permanent so rappeliert wird, was den eben gerade nicht machen darf, und dass den das als Jungen aber ganz normal ist, dass den nur überall mal eine Raststrecke geht, dass das alles ernst ist, wie wünscht, ja sogar verboten ist. Wie will ihm kritisch denken, wenn eigentlich viel nachdenken über all die Regeln in dem Moment auch nicht erlaubt, dann sicherlich nicht wirklich erwünscht war. Wie will man schulische Retarden abholen an einer Zeit, wo sie echt damit groß gesehen und wo wir wissen, dass da, wo auch durch die Pandemie zu weiteren Retarden kommen, dass das für allem die Schülerinnen und Schüler waren, die schon für drun Schwierigkeiten hatten, den Rhythmus an der Schule so können mit zu halten. Ja, und nicht nur Kinder an die Jungen, wo gelitten, das waren nicht die ganze Familie. Und da bin ich gefroht, was wir da no Corona machen, was wir ernst das müsste machen, was wir ganz besonders müsste machen für die Kinder, da zurückzugehen, was sie verpasst haben an den letzten 18 Monaten. Und dann wird das eigentlich für mich klar. Und muss dann wird sind die eigentlich all gute Pädagogen. Wir sollen weiter unseren Job machen. Weil unseren Job ist es, zu gucken, dass es den Kindern gut geht. Unseren Job ist es, zu gucken, dass sie ihre Erfahrungen können machen. Unseren Job ist es, zu gucken, dass sie die Welt können entdecken, dass sie sich selber kennenlernen, hier Talente und hier Ambitionen, und dass sie gestärkt gehen für ihre weiteren Lebensweg. Schon für rund 2 Jahre, das war vor Covid, können vier wie wenn eine Ewigkeit wäre, ob der Rentrée-Reunion, also bei diesem Moment, von den Zukunftskompetenzen geschwärzt, von den Kompetenzen vom 21. Jahrhundert, die Jungen eigentlich müssten developieren, die mir hin müssten mal auf den Weg gehen, wie dass sie bereit wären, für ihre Weg am 21. Jahrhundert können zu gehen. Die Fähigkeit, zusammen zu schaffen, ihre Kreativität können auszuleben, die kritische Geist sich können zu erhalten und können sich matt zu delen, zu kommunizieren. Das sind, so wie heute an der Wissenschaft und an den pädagogischen Theorien, Kompetenzen vom 21. Jahrhundert beschrieben gehen, an denen wir als Denkende sollten alle Guten verschreiben. Und das war richtig vor der Pandemie, es war richtig an der Pandemie, und es ist Relo von enormer Wichtigkeit, weil Pandemie gerade die Vermittlung von diesen Kompetenzen erschwert wird. Wenn das Leben nicht mehr just hinter einem Ekran stattfindet, dann können wir das Totenes alles nachholen. Unser Job wäre es eben schon immer, all kann fair Chancen zu bieten. Unser Job wäre es schon immer, dort zu helfen, wo es an der Schule nicht so direkt gerutscht wird. Unser Job wäre es schon immer, dass Kinder lernen, auf eigene Face zu stehen, auch mal kritisch zu sein, sich an die Welt rundherum zu entdecken, Kreativität zu fördern, Familien zu unterstützen. So haben wir unseren Job verstanden. Die Kinder die Chance zu gehen, die Welt zu entdecken, sich selber zu entdecken, mit ihren Talenten, ihren Interessen und ihren Hoffnungen. Es ist immer wichtig gewesen, dass wir Plätze schaffen, wo Kinder können wachsen, wo sie als Mensch können wachsen. Und das ist immer unser Job gewesen, für dazu beizutragen, dass ein kleines Puppelchen stark Kant gibt, und Dono einen eigenständigen Erwachsenen, der für sich, seine Mitmenschen und für uns alle guten, wichtigen Lebensdecisionen
kann holen. Das war als Mission, das ist als Mission, das ist das, was uns alle Guten undreift, ich undreift und noch mich undreift. Das Haut, wenn die Pandemie doch aber hoffentlich auf ein Ende erkennt, noch einmal mehr wichtig. Wenn man die Kanner an denen Jungen das alles vierenthalten haben, dafür sollte man es gerade noch einmal mehr engagieren, für sie engagieren. Und dafür steht das Rentrée nicht nur am Zeichen von der Pandemie, vom Covid. Aber für allem soll man es am Zeichen gesehen, dass man uns auf als ureigen Aufgaben müssen konzentrieren, Kanner a Junker stark machen, hinne Plätzen zu gehen, für zu wurzeln. Wir dürfen nicht nur losen, als immer nicht selber zu prüfen, ob man alle Kanner wirklich faire Bildungschancen bieten. Ob als Schulen, also Schulsystem der Vielfalt von den Kanner, ihre Sprache, ihrer Biografie, aber auch ihren Talenten und Ambitionen entspricht. Wir haben auch nicht nur gelost, trotz der Pandemie, Diversifikation von unserer schulischen Offer weiterzutreiben. Und ich bin froh, dass an diesem Tag, bei dieser Rentrée, die École Internationale an Beffach zu mir hier Dieren abmischt. Eine Weiterschule mit europäischen Klassen, so wie sie an den letzten 5 Jahren zu Deiferding, zu Esch, zu Lünster, zu Kliev und zu Munref abgegangen sind. Gerade so froh bin ich aber auch, dass wir nächstes Jahr, an engem Jahr bei der Rentrée 22, die agréierte Europaschule im Territoire von der Stadt Lützeburg können abmachen. Und dass der Lycée Belval dezidiert hat, auch in Zukunft neben ihrer nationaler Schuloffer auch europäische Klassen anzubieten. Darüber hinaus sind wir an Diskussionen am Lycée Nick Biver und mit der Stadt Dietling für auch hier mittelfristig europäische Klassen zu schaffen. Als Bildungslandschaft geht also weiter mehr vielfältig, weil wir gesehen, dass man mit den neuen Programmen, wenn man gesehen hat, dass man mit unterschiedlichen Programmen doch aber den unterschiedlichen Besoinen von vielen von unseren Schülerinnen und Schülern besser können entsprechen. Aber auch den traditionellen Lützeburger Schulsystem modernisieren wir, erstellen wir mehr breit ab, mit direkt einer ganzen Serie von neuen Sektionen. So bietet den ersten nachher College mittlerweile auch eine Informatik- und Kommunikationssektion am klassischen Lycée an, nachdem es die für ein paar Jahre auf anderen Plätzen gegründet wird. Der Lycée Technique du Centre bietet bei dieser Rentrée eine neue Sektion oder eine neue Filière am klassischen Lycée an, nämlich eine frankophone Filière, wo sämtliche Kurse auf Französisch stattfinden und Deutsch als Fremdsprache unterrichtet wird. Den Lycée Classique von erster nach einmal hat ein 5. geschaffen, wo die Junker noch einmal können sich verbessern an der 5. für wirklich ihren Ambitionen noch können ein Stück weit mit zu kommen, wo ein verstärktes Enkadrement an einen individuellen Parcours möglich ist, für besser auf Zeit nur das 5. präpariert zu gehen. L'École nationale des Adultes hat den DAS, den Diplom d'aptitude aux études secondaires, auch mittlerweile auf Englisch am Programm. Und ich denke, dass auch das eine Chance ist für viele Junker, am anderen Junker, die aus irgendeinem Grund halt zu Lützeburg gelandet in ein Land sind, an der geht all da, für da ihren Aufschluss zu machen, auf vielleicht Chance zu haben, da noch auf einer Universität können weiter studieren zu gehen, und hier Talente zu entwickeln. Zusammen mit dem ECG, der École de Commerce et de Gestion, sind wir am Gang eine neue Sektion für Entrepreneurship am klassischen Lycée zu schaffen. Die soll nächstes Jahr, also September 22, in den Start gehen. Das nachdem der ECG am Enseignement Secondaire Général 2 neue Sektionen lanciert hat, nämlich eine über Finanzen und eine über das Marketing. An der Berufsausbildung also so, dass man quasi all Jahr Neuformationen, überschaffte Formationen proposieren und dass man auch immer mehr, und das freut mich ganz besonders, frankophone Formationen
können anbieten für die Sprachkompetenzen von den Auszubildenden auch mehr zu kommen. An der Berufsausbildung wird nächstes Jahr, also 2022, auch eine Neuformation abgelöst gehen, nämlich den DRP Education, für auf dem doten Niveau die Leute gut können zu formieren, für an denen ganz unterschiedlichen edukativen Bereichen können ein qualitativ hochwertig Arbeit zu machen. Wir sind noch am Gange zu prüfen, ob man nicht eine weitere Sektion am klassischen Lycée noch brauchen. Eine rundere Geisteswissenschaften von der Psychologie, der Pädagogik, der Philosophie, der Soziologie, aber wir werden die mit einer Reihe von Pilotlyceen, wenn es da gewünscht ist, nach dieser Legislaturperiode lancieren. Zahl von den Inskriptionen an den dort Studienfächer auf den Universitäten, aber auch Zahl von den Annoncen bei den offenen Plätzen. Mengenisch schwätzen ein Chlorspruch, dass man auch Junker mit Interesseschwerpunkten an den doten Domänen eine Sektion im Niveau vom klassischen Lycée sollten anbieten. Aber auch die Freiheit, die wir der Schule gehen und die wir der Lycée gehen und am Kontext von der Lycéesreform dreht immer mehr stark hier Frieden. Ich will just 2 Beispiele herausholen. Die neue A-Sektion für Sprachen am Medien am Lycée Robert Schumann wurde fertiggebracht, nicht mehr Schülerinnen und Schüler von der A-Sektion zu überzeugen. Und die ersten von ihnen können das Jahr ihre premieres Examen machen. Das Jahr, diesen Hirsch, entsteht am Athenée eine neue Sektion mit dem Schwerpunkt Politik. Auch das eine Bereicherung für unser Schulsystem. Die Lycéesreform hat ohne Zweifel eine große Dynamik lanciert. Eine Dynamik für unser Schulsystem von innen Europa zu erneuern, und wir wollen weiterhin Projekte von Schulen, Projekte von Enseignern unterstützen und enkadrieren und sie gut anfeiern. Schulautonomie, in dem Kontext findet das dort ja statt, dass wir nicht, wie das behauptet, ein Element für Konkurrenz zwischen den jeweiligen Schulen zu schaffen. Schulautonomie ist für mich ein Moyen, vielleicht sogar eine Voraussetzung für zusammen mehr schnell und Ziel zu kommen. An Ziel muss heißen, dass wir ein Bildungsoffer haben, die so vielfältig ist wie Talente und Ambitionen von unseren Schülerinnen und unseren Schülern. Ein Bildungsoffer, das die Welt vom Meer kann gestalten und nicht ein Bildungsoffer, die die Welt von gestern herumspiegelt. Wir wissen nicht genau, was die Zukunft wird bringen, wie sie wird ausgesehen. Wir wissen aber, dass es eine digitale Zukunft wird sein. Dafür treiben wir auch bei dieser Rentrée die Stärkung von den digitalen Kontinuen an der Schule führen. Und das schon ganz frei, von der Grundschule bis auf Premiere. Mir sind 3 Punkte dabei ganz besonders wichtig. Ich will, dass all Kant mit den Grundbegriffen von der digitalen Welt familiarisiert wird. Mit dem algorithmischen Denken, mit dem Funktionament vom Internet, der Gestion von Unmengen von Daten, von Daten, von Informationen, aber auch die Welt vom Gaming mal von der anderen Seite gesagt, nämlich was geschieht an der Maschine, wenn ich da am Gange bin, zu spielen. Was ist das Prinzip von der Robotisierung, aber auch was verstoppt sich hinter der künstlichen Intelligenz. Das sind Fragen, die heute denken ich als Mensch, als Bürger soll können beantworten, für gut dummer da können zu gehen. Wenn man Kinder stark machen will, dann muss man sie auch stärken, für an einem digitalen Umfeld stark zu sein. Ein zweiter Punkt ist den, und da will ich immer darauf hinweisen, dass man für allem auch die menschlichen Kompetenzen von den Kindern sollen und müssen stärken. Für allem das auch am Hinblick auf Digitalisierung, die noch wird weitergehen, die noch wird andere Lebensrealitäten schaffen, die sich wird vertiefen und verbreitern und ein neu, ja, als Leben ganz stark wird beeinflussen. Genau
das wird in Zukunft nämlich Differenz machen, die menschliche Kompetenzen. Wer kann etwas, was der Computer nicht kann? Wer kann sich als Mensch mit seiner Kreativität, seiner sozialer, seiner emotionaler Kompetenz und auch seinem kritischen Geist als unverzichtbaren Pendant zu den digitalen Prozessen durchstellen? Wie bleibt Mensch, wie bleibt Meister für allem über die digitalen Prozesse? Den sie versteht, an den sie kann steuern, sicherlich, aber auch den sie zum Wohl vom Mensch anzusetzen weiß. Und dafür ist es gerade auch an einem digitalen Zeitalter wichtig, als Mensch zu wissen, auch weil das die beste Moyen ist, die Risiken und die Gefahren, die ganz real sind, von der Digitalisierung zu trotzen. Und der dritte Punkt, das ist den, dass sicherlich nicht jeder muss ein Computerspezialist gehen. Wir müssen aber wissen, dass wir Computerspezialisten brauchen. Fakt ist eben, dass wir als Gesellschaft nicht mehr als Unabhängigkeit können behalten, wenn wir genug Spezialisten an dem dritten Domain können ausbilden. Fakt ist, dass wir als Ökonomie bremsen, an alle guten ein Stück mehr arm gehen, wenn das Land an der Wertschöpfungskette von der digitalen Ökonomie nicht seinen Platz wird finden. Es feiert kein Weg der Lernst, wir brauchen Digitalspezialisten an, wir müssen sie ausbilden. Das gelingt uns aber nicht mehr, wenn wir frei genug aufhängen, das kann nicht mehr digital Utier können bedingen, weil darüber braucht man also wirklich keine Sorgen zu machen. Das machen sie einst mehr wie als Live ist, mit dass sie auch verstehen und können kommandieren. Mit großer Begeisterung gouf die Feierung vom Coding an der Grundschule letztes Jahr von den Kindern abgeholt. Und das ist schon ein markantes Beispiel zu sehen, wie ein spielerisch kann lehren. An der freien Jahren eigentlich eine Denkweise kann uneignen, die sicherlich nicht mehr util ist, für einen Computer zu programmieren. Es geht halt besonders um Kompetenz für komplexe Probleme zu analysieren und sie Schritt für Schritt zu lesen. Das Coding fängt ja das Jahr auch normal erst an, am Cycle 1, ab dem Cycle 1 mit einer ganz transversalen Approche. Am Lycée feiern wir den dritten Prozess für, mit der Aufführung von einem neuen Schulfach, Digital Sciences. Wir haben einen Appell gemacht, was für ein Lycée in einer Pilotphase von diesem Jahr Welten dabei sind. 18 Stück und direkt ausgestreckt, sodass dann 18 Lycéen das Neidfach das Jahr unter Start geht, an all den anderen, da das dann nach bisschen mehr wie die anderen halten, dann bei der nächsten Rentrée an das eben der Fach, dass alle Schüler die Einzelaspekte von der digitalen Welt soll ein Stück weit Minot bringen. Und das findet dann in den ersten Jahren am innersten Cycle vom Sekundär statt, sodass alle Schüler die Chance haben, das zu sehen. Der Besoin und spezialisiertem Personal am digitalen Bereich ist extrem groß. Chancen für Leute mit einer Spezialausbildung an dem Bereich sind aber gerade so groß. Dafür lancieren wir am Kontext von der Formation professionell continue am November von diesem Jahr den Digital Learning Hub. Den Digital Learning Hub, der seinen Platz wird fallen am Rote Gebäude um Belleville. Den Digital Learning Hub, den offeriert in einer ersten Phase auf jeden Fall spezifische Formationen an den Bereichen Design Thinking, Blockchain, Cybersecurity und auch dem Coding. Die Formationen adressieren sich an ein erwachsenes Publikum, also können von ein paar Wochen bis ein paar Monate dauern. Interessant können die Formationen sein für Junker, die von der Schule kommen, von der Uni kommen, mit oder ohne Diplom, aber auch Erwachsene, die sich umschulen an einem Konzept von Reskilling oder die sich weiterbilden an einem Konzept von Upskilling. Interessant sind die Formationen sicherlich auch für die IT-Industrie hier zu Lützeburg, die händeringend nur IT-Spezialisten sicht. Die Damen und Herren, wenn ich mal
Vorstelle, wie die Welt mal ausgeseit. Da sind ein Mensch, den a priori mit Optimismus Zukunft gesät, Zuversicht auch probiert immer nächst zu verbreden, an die unendliche Kapazitäten von der Menschheit eigentlich immer nicht gelebt. Geht aber eine Reihe von Sorgen an eng, will ich heute mal dich delen. Denn Donald Trump als Fleischgeschichte. Den Trumpismus aber sicher nicht. Und es leidet um Eis. Es leidet auch do und Eis, ob der Populismus, den Egenutz, den Hass, den Extremismus an all seinen Formen sich schwer weiter können durchsetzen. Oder ob Menschheit sich auch am Zeitalter von der Digitalisierung, ob Werte von der Aufklärung kann zurück besinnen. Ob Wissenschaft, ob der Pluralismus, ob eine open, freie Gesellschaft, eine Gesellschaft, an der jeder sein Beitrag zum Fortschritt kann beidrohen. Junker, die keine faire Chance kruten am Leben, sind eine Gefahr für eine demokratische, eine freie, eine open, eine liberale Gesellschaft. Junker, die nicht bereit sind für die Herausforderung vom Leben, können sich nicht abbringen an die Gesellschaft damit formen. Junker, denen man nicht ein Grundverständnis von der Welt, der Wissenschaften, der Werte vom Humanismus konnte mitgehen, können ihren Beitrag zu einem humanen Fortschritt nicht leisten. Eine von den Grundkompetenzen vom 21. Jahrhundert ist kritisch denken. Nimmen mit einem kritischen Geist sind ich immun gegen die ständige Manipulationsversuche an der digitalen wie an der realen Welt. Wissen, was richtig und falsch ist. Fähigkeit, sich eine eigene Meinung zu bilden, sie zu artikulieren, zu verteidigen, aber gleichzeitig auch sie selber zu hinterfragen. Gerade so wie die Akzeptanz von anderen Meinungen, Überzeugungen und Glaubensrichtungen. Eine pluralistische Gesellschaft kann sich nicht mehr an Frieden und Wohlstand weiterentwickeln, weil jeder die Fähigkeit besitzt, seine Mitmenschen zu respektieren, auch wenn sie eine andere Meinung oder Überzeugung haben. Wenn er sich an der Sache kann auseinandersetzen, ohne den Respekt vis-à-vis von dem anderen zu verlieren. Wenn wir jung Menschen wollen stark machen, wenn wir wollen, dass sie für sich, für die, wo ihnen wichtig sind und zuletzt für die ganze Gesellschaft können Verantwortung eines Tages überholen, da könntet genau darüber und an das Leid und uns alle Gute. Demokratie und Freiheit verteidigen wir am besten mit guter Bildung. Vielleicht mehr wie mit Panzern und mit Raketen. Demokratie und Freiheit stärken wir mit Respekt für den Mensch, für all Mensch. Es sind dafür immens hilfreich, ob die Erfahrungen, die wir an den letzten Jahren, gerade an dem Domain gemacht haben. Schaffung vom Zentrum für politische Bildung, als Schulfach wie Société. Ob den Medienpass, der Medienkompass, ob man näher, wie man Schüler ob die digitale Welt präparieren, wo wir uns nicht auf informatische Fachkompetenzen limitieren, aber wo wir die jungen Menschen gerade so dann abmachen für die Risiken und Gefahren von der Digitalisierung. Und es ist noch immens hilfreich, ist ein Lancement für das nächste Frühjahr von der Schülerzeitung, der Kanner-Zeitung können unzukündigen. Eine Zeitung für Kanner, eine Zeitung für Kanner. Eine Zeitung, mit der auch an der Schule kann geschafft gehen, eine Zeitung, die die Welt erklärt, an der Spruch von der Kanner, eine Zeitung, die Kanner selber zu Wort kommen lässt, eine Zeitung, wo Lesen auch kein Fried machen, eine Zeitung, wo vieles kann entdecken, eine Zeitung, die zu etwas soll urregen, no denken. Das ist das, was
gut Zeitungen auszeschen, dat ze zum Nodenken uregen, an das dat, wat als Kanner, ja, wat für Eiser, wat für hier Freiheit an Zukunft von enormer Bedeutung wert sind, nämlich kritisch können zu denken. Die Damen und Herren, es gibt andere Herausforderungen, denen Hummer schon 400 Pandemie muss stellen, an Situationen gouf durch die Pandemie, durch die Auswirkungen von der Pandemie auf Kanner an die Jung noch einmal verschärft. Wenn es um Pandemie geht, wenn man gucken, was die Pandemie mit den Schülern gemacht hat, dann stellen wir natürlich fest, dass eins noch einmal ein Retard davon gedroht haben. Aber für allem sind es die Schülerinnen und Schüler, die für drunten schon die größten Schwierigkeiten hatten, an der Schule konnten Schritt zu halten. Gerade lo denken, ich muss man noch einmal als mehr stark engagieren, für dass wir die Sozialschieflage von unserem Bildungssystem definitiv können umgehen. Ich will dafür an der nächsten Main das Konzept für ein flächendeckend gratis Hausaufgabenhölle vorlegen und mit den jeweiligen Partner diskutieren. All Kant braucht einen Platz, wo es auch seine Hausaufgaben machen kann, wo es auch mal ja kurz geholfen kriegt, da er nicht hängen bleibt. Das kann und das soll natürlich auch noch immer daheim möglich sein. Mit geht aus den unterschiedlichsten Ursachen Situationen, wo daheim eben nicht möglich ist. Und da muss eben ein anderer Platz existieren, da wo es möglich ist, an dem Platz, den müssen wir möglich machen. Platz und Hilfe sind eben für viele Schülerinnen und Schüler eine notwendige Voraussetzung, dass Hausaufgaben wirklich zu einem dauerhaften Lehrerfolg können beidrohen. Die richtige Hausaufgabe, aber auch die Qualität von der Hilfe drohen aber sicherlich auch an einem großen Maß zu dem Lehrerfolg bei. Dafür werden wir Materialien erstellen und noch Formationen anbieten und Personal, die die Hausaufgabenhilfe soll assurieren. Weil die Schule, Maison Relais und auch das Elternhaus eng müssen kollaborieren, werde ich die Diskussionen an den nächsten Monaten zusammen mit den Vertretern von der Schule, aber auch den Träger von der Maison Relais und auch der nationalen Elternvertretung feiern und hoffentlich für nächste Rentrée ein fertiges Konzept können erfeiern. Ich will, dass alle Schüler auch seine Hausaufgabe machen können. Ich will, dass die Hausaufgabe eine Wiederholung vom Lehrstoff ist, für das zu festigen, was den an der Klasse schon gelehrt wird. Ich will aber auch, dass die Schüler und die Eltern sich nicht nur einem langen Tag in der Schule, in der Maison Relais oder auf der Schaff nach einmal Oves daheim müssen hinsetzen und aufhängen zu lehren. Weil das bringt an den allermeisten Fällen für keinen wie etwas, es hält just kann er an den Eltern nach den letzten Familienmomenten, die vielleicht möglich war, für überhaupt an der Woche können zusammen zu erleben. Am Lycée setzen wir neben dem bestehenden Appui mehr stark auf eine neue Social-Media-Plattform, die moderiert und säkurisiert ist. Peer Square, da können Schülerinnen und Schüler zusammen lehren, Fragen stellen oder auch Mentoren finden. An einer ersten Phase könnt die Plattform an einzelnen Lyceen zum Ersatz und auf die Experienzen bauen wir dann ab, für sie landesweit können zu nutzen. Wenn wir etwas aus der Pandemie gelernt haben, aber wenn wir etwas beibehalten für die Zukunft, dann ist es ja den Zusammenhalt, wo ein für den anderen da ist, wo ein den anderen mitzieht, und wo wir uns gegenseitig unterstützen. Den Peer Square, das ist eine digitale Möglichkeit, die überaus eine erfolgreiche Experienz aus der Pandemie an den Schulalltag können zu integrieren. Eng von den noch immer zentralen Herausforderungen von unserem Schulsystem ist und bleibt die Integration von Schülern, die frisch ans Land kommen. Hier müssen wir als Kapazität verstärken. Wir müssen als Orientation verbessern, und vor allem die Schüler eine Zeit lang mehr intensiv
begleiten. Nimmen so können wir den Knick an der Bildungskarriere von denen jungen Menschen minimisieren, die hier aus irgendeinem Grund gelandet sind, an sie an der Regel mit dem Grund am meisten zu dienen haben. Nimmen so können wir sicherstellen, dass auch der junge Mensch sein Talente bei sich kann entwickeln, dass er sein Potenzial kann entfallen. Nimmer wenn an unserem Schulsystem gut könnt, hat eine Chance darüber, hat eine faire Bildungschance für von unserem Schulsystem, von allen anderen Offeren können zu profitieren. Wir streben hier eine weitreichende Reform und von unseren Strukturen an unseren Prozessen. Und ich werde demnächst, und natürlich in der nächsten Woche, einen Gesetzesvorschlag können vorlegen. Durch Diversifikation von unserer Schuloffer haben wir heute so viele Möglichkeiten. Wir müssen aber die Schüler, die bei uns kommen, auf den richtigen Platz orientieren. Wir müssen Brücken bauen, für die Schüler gut aus einer neuen Formation können. Wir müssen uns nach mehr intensiv darum kümmern, dass die Schüler das mal auf den Weg kriegt und dass man das mal auf den Weg gehen, was noch fehlt, für das in seiner Formation gut kann durchstarten. Aber wir müssen die Schüler noch einmal mehr individuell und mehr intensiv begleiten und dann über eine längere Zeit viel sicherzustellen, dass der Rhythmus von wird und nicht zwischen den unterschiedlichen Akteuren an den unterschiedlichen Instanzen verloren geht. Ich werde an den nächsten Wochen den Regierungsrat mit einem weiteren Gesetzesprojekt befassen, den sicherlich für unsere Education abschneidend ist und herausfordernd ist. Ein Gesetzesprojekt, den in anderem vorgesehen, dass wir die Obligation scolaire von heute 16 Jahren auf 18 Jahre herabsetzen. Die Forderungen von der Arbeitswelt gehen von Jahr zu Jahr immer mehr komplex. Aber wir müssen all als Jungen Zeit geben, für sich darüber können zu präparieren. Als solchen Erfahrungen für den Décrochage scolaire zu reduzieren, haben wohl die Früchte gedroht. Nach verlosen Jahr für Jahr zu viele Junker, zu frei als Schulen, ohne Aufschluss, ohne Qualifikation an DAX, ohne Perspektiven. Parallel aber dazu muss man neue Formen von Ausbildungen offerieren. Wir werden sicherlich echuieren, wenn wir 16-, 17-jährige Junker forcieren, an die Schule zu gehen, die mental da schon lange aufgeschlossen haben. Wir können immer gewinnen, wenn wir dem Jungen eine andere Form von Ausbildung können offerieren. Dafür und alternativen Ausbildungsformen werden wir dafür weiter ausbauen, nehmen Zeit, kombiniert mit einem personalisierten Suivi an innovative pädagogische Konzepte können dazu feiern, dem Jungen seine sozial- und professionelle Kompetenzen zu stärken. All Jungen haben eine Chance verdient, also eine weitere Chance verdient, zu wachsen, seine Talente zu entwickeln, an eine himmische Kombination von Kompetenzen anzueignen. An all Jungen als ernst. Und die Verlängerung von der Obligation scolaire darf nicht dazu führen, dass sich Frustration an den Eschec multiplizieren, mit als Chance auch mal einen anderen Weg zu finden, auf dem man kann wachsen. Schon heute enkadrieren wir viele Junker als sogenannte Centre d'insertion sozioprofessionelle für den Übergang an die weiterführende Ausbildung respektive an die Arbeitswelt zu präparieren. Aber wenn ich so, wir geben die Obligation scolaire auf 18 Jahre herabsetzen, da soll ich am engem, dass man flächendeckend so Strukturen wie die Doten durch das ganze Land muss schaffen, weil wir sie brauchen, aber wir müssen sie zusammen Mathe Lyceen und auf alternative Lehrorte entstehen lassen. Wir brauchen die Plätze, wo auch die Jungen kann wachsen, den an der Schule seinen Platz nicht gefunden hat. Plätze, wo schulische Instrumente und aber auch Instrumente von der Aide à l'Enfance sich gegenseitig unterstützen. Das Absetzen
von der Obligation scolaire, also man da nicht nimmer eine starke Message für die Bedeutung von der Schule, für die Bedeutung von der Bildung, das auch ein klares Engagement von uns, für die weiter zu diversifizieren, an den Besoin von allen Jungen anzupassen. Nicht zuletzt bleibt es klar als Ambition, und es beschreibt sie, all Kant an all Jungen zu stärken, kein hängen zu lassen. Die Damen und Herren, ich kenne dich nach viel über andere Projekte, Initiativen, Reformen schwätzen, den Abend, die wir als fest vorgeholt haben, die fest geplant sind, die zum Teil dezidiert sind, an die kurz vor der Implementierung stehen. Ich kenne dich langen Expose über die Notwendigkeit von einer Reform vom Jugendschutzgesetz heim, eine Reform, wo die Regierung feste Willen hat, zu dieser Legislaturperiode nach einem guten Ende zu bringen. Ich kenne dich Schwätze vom Erfolg von der Summer School, die für 2 Jahre diese Kehr offeriert wurde, mit noch mehr Schülerinnen und Schüler wie die erste Kehr. Ich kenne dich Schwätzen, was für ein neues Unterrichtsmaterialien wir auch bei dieser Rentrée an die Schule bringen, konventioneller, digitaler, kombinierter. Ich kenne dich von der Reform vom Enseignement musical schwätzen, wo wir einen großen Teil von der Musikausbildung gratis machen, frei zugänglich für jeden, den da will, wo wir Karrieren von Musikenseignants nach ein Karriere substanziell abwerten, wo wir den Enseignement musical definitiv als ein feste Pilier, bedeutende Pilier von unserer Bildungslandschaft anbetonieren. Ich kenne dich, auch können, dass wir ein Gesetzesprojekt auf die Wege bringen für die Formation des Adulten zu stärken, nach mir breit in der Gesellschaft zu verankern, an mir nur bei Leid zu bringen, über die Universität populär, die ja dank der Pandemie ein bisschen am Stillen das letzte Jahr Belval abgegangen ist, wo wir aber mittlerweile auch schon Kuren zu Ettelbrück können, an naher Zukunft hoffentlich auch an der Stadt Lützeburg. Ich kenne das von einer Initiative schwärmen, für Lützeburg online zu lehren, überall auf der Welt, wo ihr gerade Wifi hat, kann ihn dann Lützeburg lehren. Ich kann nicht so viel werdet wichtig, als dass wir ab dem nächsten Jahr mehr stark nach an die Weiterbildung, an der nonformalen Bildung vom Personal können investieren, wo wir auch finanzielle Engagemente als Minister holen für die Weiterbildung da zu finanzieren, was für einen Impact das auf die Qualität von der Arbeit an den Kirchen, an der Maison Relais wird tun. Ich kann dich am gleichen Atemzug beschreiben, was den Schwerpunkte von dem überschaffenden nonformalen Bildungsrahmenplan wären, aber wie auch Daten ja sicherlich dazu wird feiern, dass man nur der Abfeierung vom ersten Bildungsrahmenplan ja starken Impuls setzen für eine qualitative Entwicklung von allen nonformalen Bildungsstrukturen. Ich kenne dich so, was als Initiative sind für genug pädagogisches Fachpersonal an den nächsten Jahren können zu rekrutieren, für all die Ideen, die Projekte, die Initiativen, die ich hier abgelöscht habe, für auch die können die überhaupt umzusetzen. Und schwätzen da von den Enseignern und schwätzen von den Edukatrissen und den Edukateuren. Ich kenne dich aber auch so, für was wir erweitert ein Schulfach angefordert haben bei dieser Rentrée, wo wir denen viele Jungen, die durch als Schule gehen, egal ob sie hier geboren sind, egal ob die Eltern hier geboren sind oder nicht, wollen als Wurzeln auf den Weg gehen, wo wir als Spruch vermitteln, aber auch als Kultur und als Geschichte. Ich müsste eigentlich über die Maison de l'Orientation Wurzeln, die auch dank Pandemie am Stelle geplündert ist, wo man sicherlich dem breiten Publikum demnächst werden weisen, was für ein Service von 3 unterschiedlichen Ministerien Aldringer zusammenkommen, aber wenn wir dadurch nach die Information und die Orientation von Jungen und von Erwachsenen werden stärken. Und ich kann nicht los schon evitieren, ob die erste Foire von der Education vom 2. bis 4. Mai
an der Luxexpo, wo als Schule präsent sind, wo als Formationen präsent sind, wo Berufer präsent sind, für den Jungen eine konkrete Idee zu gehen, was alles gibt an der Schulwelt, aber was alles gibt, no. An das hier sich ein Bild kann machen, wohin seine Zukunft geseit. Ich kenne dich auch einen echten konzeptuellen Grundriss mal auf den Weg gehen, wie den neuen Bildungs- und Erinnerungszentrum auf der Paarfamilien zu 5 Brunnen wird ausgesehen, welche Aktivitäten da werden stattfinden, und für werdet wichtig ist, auch an Zukunft den künftigen Generationen die Erfahrungen an einem extrem schwierigen Kapitel von unserer Geschichte zu vermitteln. Nun, alles das haben meine Service, haben ihre Minister, haben die zusammen mit uns an den letzten 18 Monaten auch geholfen ausschaffen, ob schon mal als intensiv die Covid, an der Gestion von der Covid-Krise müssen kümmern. Wir haben trotzdem, vielleicht gerade wenn es dem auch noch viel geguckt, und aber haben wir wirklich fertig gebracht, notwendige Reformen nicht aus dem Ärmel zu verlieren. Aber haben wir Ideen und konkrete Projekte, wie wir das, was schon gut ist, noch besser können machen, wie wir als Ambitionen nach ein Stück Minuten können kommen, für Kinder und Junker zu stärken. Das ist meine Ambition, das ist unsere Ambition, das ist die Ambition für die Bildungspolitik hier zu Lützeburg. Und ich denke, das ist als gemeinsame Ambition, und das treibt uns Tag für Tag an, den heutigen Job zu machen. Los uns dafür zusammen schaffen, wo kann Plätze schaffen, wo kann zusammen können wachsen. Los uns Plätze schaffen für stark Kanner. Vielmals merci. Ich bringe euch 2 Stücke. Das erste ist Light und das zweite Train of Dreams.
einen großen Applaus an einen großen Merci an den David Janni, Komponist, Pianist, an den diesen Abend, an diesem Moment eigentlich zu einem ganz speziellen Moment gemacht hat. Vielmals Merci. Du könnt der schwierigste Moment für mich. Der Moment, wo ich muss mitteilen, dass es auch das Jahr noch immer kein Part gibt. Und ihr glaubt mir, wie weh das mir geht. Weil auch das mich so Momente wie die heute zu einem ganz besonderen Moment. Ich meine, wo wir dem David Janni noch gelauscht haben wir auch irgendwo intuitiv gespürt, wer da ist, an der langer Zeit gefehlt hat. Nämlich auch mal heiner zu kommen, an ein Konzert zu lauschen. Und glücklicherweise geht das mittlerweile rum. Ein Part zusammen zu holen, zu so viel geht leider noch nicht. Mir auch das fehlt als. Ich freue mich schon auf den Moment, wo es möglich ist. Und ich hoffe, erst dann alle guten Näs können zu sehen. Ich wünsche euch alle guten eine gute Rentrée, eine gelungene Rentrée. Und ich wünsche euch alle guten zusammen, dass wir denen Ambitionen, die wir als zusammensetzen, dass man denen noch am Laufe dieses Schuljahr, nächstes Jahr, ein Stück wie nur kommen. Vielmals merci, dass ihr dabei wart.